Läuft bei ihr, Taylor Swift 2023 allein durch Spotify Multimillionärin Los Angeles, was ein Jahr für Taylor Swift, 33 neben ihrer stets ausverkauften Tour, neun Liebesglück mit NFL-Star Travis Kelsey, 34, sowie etlichen Rekorden wird am Ende des Jahres auch von der Streaming-Plattform Spotify ein üppiger Gehaltscheck bei der Sängerin eintrudeln. Rund 120 Millionen Euro wird Taylor Swift im Jahr 2023 allein über Spotify verdient haben, berichtet das US-Magazin Variety. Zum Jahresende führt die 33-Jährige den bekannten Rückblick Spotify-Wrapped als meistgehörte Künstlerin mit über 26 Milliarden Aufrufen an, vor Bad Bunny und The Weeknd. Für ihren Lohn rechnete das US-Magazin mit einem Betrag von 0,0032 Cent pro Stream. Allein bis zum November habe der Popstar rund 84 Millionen Euro verdient. Blieben die Klicks im Dezember ähnlich hoch, kämen die 120 Millionen Euro zusammen. Rechnet man die Einnahmen von weiteren Musikplattformen hinzu, werde Swift laut Billboard im gesamten Jahr sogar rund 184 Millionen Euro allein durch Streaming verdient haben. at Mann und Sp correlationήσte die sogenannt 両 Schuttgart ihr so unserem han am er